So, ich muss emol mei Mikro eischalten, weil sonst geht die ganze Scheiße net. Also nochmal Servus, grüß euch, habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Livestream zu Division 2. Ich bin die Feldwalzen und ich muss mich heit beim Desano bedanken. Der hat mich heit ein wenig viergehaut und hat Werbung für mich geschalten, weil Division ist bekanntlich nicht Crossplay, sondern PC-Spieler und PlayStation-Spieler und Xboxler, die sind da ein bissel getrennt am Zocken. Und bei mir ist es aber möglich, alle, die wo PC spielen, können zu mir auf den Discord kommen und miteinander spielen. Ich hab einen Discord von einem Spieler für Spieler und ganz unabhängig, welcher Clan oder welcher spezielle Creator euch gefällt. Und jetzt mit Desano hab ich halt das so ausgemacht, dass seine PC-Spieler, die wo seine Builds nachbauen und bla bla bla, ihn gut finden, was ich auch tue, der ist der Beste, halt Anschluss finden, weil's halt ein wenig schwierig ist, ja, mit der ganzen Gaudi. Und das funktioniert bei mir ganz gut. Wir sind nimmer ganz so klar, weiß nicht, wie viele Mitglieder momentan, so glaube ich 370. Es sind immer einige online, immer so zwischen 40 und 50 Spieler online. Einfach zu mir auf den Discord kommen, der Link ist bei mir im Kanal, genauso wie em Desano sein Link ist auch bei mir im Kanal drinnen. Und ja, wünsch euch viel Spaß. Und ich würd sagen, ich fang jetzt einmal an mit der Gaudi und schau mal, was ich da jetzt reiß heint. Was ich tue, weiß ich noch nicht. Schauen wir einmal. Juhu. So, und jetzt fortsetzen. Ich hoff, mein Audio-Scheiß geht, aber ich glaub schon, dass es funktioniert, die ganze Gaudi. War ein bissel Hardcore spielen, war nicht verkehrt, oder? Schauen wir doch mal. Ist der Coldplay Mandalorian Hardcore? Ah, was haben wir da noch? Steffen, Dystopia. Okay. Steffen, was macht der? Pathway Park. Hab ich schon. Das brauch ich überhaupt noch. Schreiben wir mal rein. Projekte, etc. So. Schauen wir mal, ob sich einer rührt. Blab, blab, blab. Was hab ich denn da für einen Mist? Ja, alles zerlegen. Doch immer noch die blöde Westen. Nein, hab ich schon. Müssen wir's optimieren, die Westen. Warum das? Hab ich was vergessen? Ja. Das ist der Rucksack. Nein, den brauchen wir auch nicht. Wisst ihr nicht für was. So. Mein Chat brauch ich auch. Livestream. So. Jetzt muss ich das Ganze einmal abchecken, ob das auch überhaupt funktioniert da. Weil manchmal mag's nicht so, wie es sein soll. Und ja, dann gehen wir mal da drauf. Dann schauen wir mal, ob der Bursche online ist und ob's Audio auch geht. Ja, es funktioniert. Mir ist ja nicht klar. Ja, dann packen wir's, hat er gesagt. Rege Beteiligung am Chat war nicht schlecht. Wenn da noch mal einer zuschaut. So, jetzt dann machen wir das so dahin. Mammut, Obstfahrer. Ja, Obstfahrer. Den kann er nicht beitreten. Was tut der? Weiße Haus. Okay. Ah, Juicy Square. Schauen wir mal, hat er gesagt, oder? In Gruppe einladen, der ist voll. Ja. Könnte doch mal einer mir so sagen, was ich tun sollen möchten. Jetzt probiere ich einfach mal was. Was haben wir denn jetzt da? Was brauchen wir überhaupt noch? Da wöchentliche. Was hab ich noch? Bekannte Cleaners. Bekannte Cleaners. Was ist bekannte Cleaners? Benannte Cleaners. Bekannte. Alte Bekannte. Cleaners. Okay. Was haben wir denn da ist? Wo sind das? Das sind die falschen. Das sind die Cleaners, die mit dem Scheißdreck da, oder? Das sind Cleaners. Outcast. Sind das Cleaners? Nein, das sind nicht Cleaners. Red Master. Ba, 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 Hyenas? Was haben wir da noch? Muss ich da. Aha. Da brauchen wir wahrscheinlich den da. Luck. Nicht nur durchklicken, auch zusehen. Is aber nicht so spannend heut da. Jetzt, wenn ich nur zwei oder drei hätt, dann könnt man ein wenig Legendäre, aber dann hätt man das auch. Würd ich jetzt mal behaupten tun. Dann zum 1000. Mal. Aber ich brauche ein paar Mitspieler. Ich bin frei zu joinen im Moment. Sicherer Bereich entdeckt. Denk ich einmal. Oder schauen wir mal. Freunde und Clan, ich mach jetzt einmal offen. Also wer Lust hat, Feldwalzen is da. Ich mach jetzt dabei mei Gaudi weiter. Ich brauch einen Cleaner. Was is denn da? Cleaner. Multi, das schaut gut aus, oder? Rikers. Scheiße. Rikers? Was is denn ein Cleaner? Das is ein Cleaner, oder? Cleaners, ja. Der bringt mir jetzt nix. Ey, was mach ich den nochmal? Ba, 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 ba. Muss ich das machen, weil ich nix anderes hab. Das is blöd. Aber is da Benannter dabei? Ich weiß nicht. So. Wo haben wir denn? Querfeldein, ab durch die Mitte. Das is schon, ja. Was ich da gefunden hab. Providence, Stevens. Mach mal auf da, das Ding. Da wird geschossen. Wo is denn der blöde Auftrag? Is ein normaler Auftrag. Is das langweilig. Hab ich überhaupt keinen anderen. Hab ich wahrscheinlich verloren mit dem, was ich brauch. Benannte Cleaners ausschalten, ja. Muss ich jetzt die auftreiben, bitte? Is der im Untergrund drunten? Warum spiel ich eigentlich auf normal, Alter? Was schon hin? Oh. Verwundung entdeckt. Hat mir jetzt der umgehauen? Sack. Agent kampfunfähig. Volltreffer! Da stimmt aber schon was nicht, oder? Wenn das normal is, fühl ich am besten schon mal hin. Na, das is nicht normal. Auch wenn's da steht. Da, Black Task ausgeschaltet. Und nun? Wo is denn der depperte Untergrund? Jetzt muss ich da wieder rennen. Ach, das is wieder, wenn du da was nachrennen musst. Na, bin ich begeistert. Aber das is doch nicht. Warte mal. Stimmt doch schon was nicht, oder? Hab ich jetzt echt auf global? Heroisch. Ja, ja. Genau. Warum steht dann da oben noch normal? Ach, weil der Einsatz da noch, aha. Is aber schon ein bissel. So, Fernglasl. Wo is jetzt der? Hallo? Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, drei. Aha. Und zwei. Noch einer. Hat's denn da rennt? So ein Pech. Eng. Und jetzt? Wo muss ich denn hin? Is das ein Scheiß, Alter! Ah, da. Ja, die sind jetzt aber auf normal, gell? Ja, das lassen wir eingehen. Ah, die haben da so da gestanden, jetzt muss ich da auf, ja. Ja, schön. Ja, ich bitte darum, bitte. Oh, leck. Ich hab überhaupt nichts gesehen. Oh, leck. Scheiße. Ich hab geschlafen. Hab ich wieder gepennt. So. Hat's ihn weggepfriemelt. Wo ist denn da der? Der ist auf der anderen Seite, glaub ich, oder? Ja. Das nehmen wir mit. Schubidubi noch einmal. Wer will noch mal, wer hat noch nicht? Ich mag nicht alleine spielen tun. Hallo? Jemand hier? So, jetzt hat. Wo ist er? Der Mantel ist so geil, echt. Wir haben jetzt in dem Spiel tatsächlich noch nie was gekauft, aber ich muss das Ding ein wenig unterstützen da. Weil irgendwie werden die Leute aber weniger. Aber es ist nach wie vor ein geiles Spiel. Jetzt tut mir ein Kopf aus, da die Zicke. Ziel erledigt. Ziel erledigt. So. Und jetzt haben wir noch drei. Das war jetzt alles ein wenig einfach. Noch. So, nix. Alles zerlegen. Okay. Wir säubern die Straßen. Eine Arschgeige nach der anderen. Eine Drohne noch schnell kaputt geschossen da. So, jetzt haben wir wieder auf heroisch, genau. Jetzt brauch ich da nochmal so einen Blädel. Wo haben wir dann so einen Blädel? Da haben wir Riker. Da haben wir auch Riker, da haben wir Riker. Scheiße. Ich glaub, brauch Cleaners. Und treiben jetzt die auf. Ganz dumm. Ja, alles zerlegen. Bin ich schon wieder voll, Alter. Das ist vielleicht lästig. Was haben wir jetzt da alles? Wie? Na. So. Servus, habe die Ehre, grüß dich. Alle mal kurz neischauen, das macht Freude, das macht Spaß. Fahrtchips an der Kasse lösen. Reinsitzen, rausgucken. Passt. Ich muss noch ein wenig Wasser mitnehmen, weil ich nichts mehr hab. So. Jetzt muss ich trotzdem schauen, wo die scheiß Cleaners da bist. Riker, Riker, Riker. Cleaner, oder? Cleaner? Ja, Cleaner. Auch Cleaner. Wo hab ich nicht so weit? Das ist wurscht, machen wir da her. Jo. Ah, langweilig. Ich hab meinen Kaffee vergessen. Und mein halbes Bier hab ich auch vergessen. Scheiße. Da kann das nix werden heute da. So. Wollen wir jetzt da Verstärkungsruf machen? Irgendwo geht es. Irgendwo geht es. Da? Nein. Da? Ja, so. Sende Verstärkungsanforderung. Ja, einer zumindest mitspielt wieder. Sie wurden zum Gruppenleiter befördert. Oh, AGP. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. Nice. Verstärkung ist eingetroffen. Verdammt! Ja, servus, habe die Ehre. Ups. Oh, und tschüss. Ja, mein Freund. Jo, ba, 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 Baby Rambo. Hopp. Wir möchten daran erinnern, dass wir dies für das Allgemeinwohl tun. Die Stadt wird immer noch von der Seuche heimgesucht. Aber nur, bis wir alles dekontaminiert haben und etwas Neues aufbauen können. Na. Geht doch. Dieser Bereich wird untersucht. Es ist noch nicht zu spät, vorzutreten und sich zu melden. Jede unangemeldete Servus, mein Freund. Hier spricht Conway, die Anführerin der Cleaner. Keine andere Gruppierung in dieser Stadt ist so gut vorbereitet. Ratatazong, ratatazong, weg ist der Balkon. Infrastruktur und Arbeitskräfte. Wir sorgen für Sicherheit und Feindliche Übertragung erkannt. Zugangsschlüssel entdeckt. Vorgang angehalten. Manuelle Kontrolle erforderlich. Also gut. Rantanplan. Wo ist du der Schlüssel? Ah, der Schlüssel hol ich, schau. Rabr, rabr. Untersucht. Es ist noch nicht zu spät, vorzutreten und sich zu melden. Vorgang fortgesetzt. Ja, wo sind sie denn? Einer schaut vorne, einer schaut hinten. Keiner ist da. Da kommen sie. Komm, der her. Feindliche Übertragung empfangen. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Jo. Vater. Short info, ja, on stream YouTube. Ich hab Englisch geredet. Ein Agent hat Ihre Gruppe verlassen. Okay. Das war eam net so recht. Ich kann's kaum glauben. Kann's aa net glauben. Wo is jetzt unser? Da is er. Sie sind nicht länger in einer Gruppe. Hoppla, Gruppe aufgelöst. Das is aber blöd. Ah ja. Muss ich mal schnell gucken. Ich mag jetzt echt net alloa spielen, das gibt's ja net, oder? Einladen? Mammut? Ah, Summit. Schon wieder. Hongk Hauptquartier. Beitreten, Rambo. Dystopia. Ich mag jetzt net Ding spielen. Ich muss jetzt das fertig machen. Die haben alle irgendwie voll die Krise, wenn's du on Stream bist, gell? Aber, ja. Dann tun wir das einmal außer. Da. Der mag aa net. Na gut. Dann spiel ich halt alloa. keiner blamieren wahrscheinlich, oder was? Is doch völlig egal. Verstärkung trifft ein. Jetzt hat er sich's nochmal anders überlegt. Denkt sich, oh, oh, oh. Aua, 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 aua. Moment, bin gleich wieder für euch da. So, jetzt. Ja, also, na. Windschutzscheiben halt von einem MG Kugeln ab. Das is ja wieder faszinierend. Da is er, da is er. Da läuft er ja. Es is wie ein Hammer aufs Hirn, Alter. Ja. Kuckuck. War da noch irgendwo einer? Ah, da is er. Hä? Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ui, da oben. Der Lewis. Servus, Lewis. Ich glaub, da verziehe ich mich jetzt einmal da. Der Lewis, der hat so Scheißdrohne da. Edge. Boah, ich brenn. Boah, ich brenn. Ich brenn. So. So, jetzt brennst gleich du wieder. Ah, es war die falsche Richtung. Jetzt muss ich nachladen. So. Ja, wo haben wir denn da noch ein paar so Kandidaten? Da fliegt was. Nur da an die andere Seite noch mit da. Skibidi, bidi, bidi. So. Jetzt bin ich dran, gell? Jawohl. Sitzt irgendwo auch noch einer, oder? Müssen wir auf den Kopf. Wo ist der? Lebensfunktionen kritisch. Sakra, den hab ich nicht gesehen. So ein kleines Mistviech. Von hinten, das zählt nicht. Das ist schon übergeschert gewesen. So. Und nu? Nimm das! Ja, nimm das! So eine scheiß Drohne, gell? Kannst mir gleich kasen. Ui, falsch. Action. So, jetzt hauen wir da ein wenig mit dem Hammer aufs Hirn. Aber treffen sollte ich schon was. So. Gehen wir da auf? Sich nähernde Feinde erkannt. Wo denn? Andere Richtung. Na. Da sind sie. Ja. Das ist schon brachial da. Ups. Krieg sie nicht ins Visier. Keine Munition. Ja, bist du deppert. Wo ist denn da so eine Kiste? Ich brauch so eine Kiste. Ah, Kiste. Wo waren da so Dingskisten? Ohne Munition ist das schlecht. So. Was haben wir denn? Da hinten rennt einer. Hä? Was? Wie? Wo? Wer? Doch trotzdem so e Kisten. So. Weil ich bin. Das hat er davon. Das hat er davon, genau. So, und jetzt? Da kommen sie ja. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ah. War wohl nix mit dir, mein Freund. Ein Kupferstecher. So. Das werden immer mehr. Es werden immer mehr, oh Gott. Ja, die kriegen wir schon noch. Einer nach dem anderen. Den hat's nochmal zerlegt. Nachladen. Ah, da kommt der Dicker. Der holt Feuer aus, gell? Ein Magazin reicht. Da haben wir noch ein paar Kugeln für den anderen über. Ja, ist schon gut. Was kommen da für Alter her? Ey, das ist halt drunter, das gehört doch überhaupt nicht dazu da. Ja, Hundchen, Sitz, Platz, down. Und Ende. Ist da noch einer? Das war's. Das find ich gut. Ja, was sagen wir da? Das war nicht leicht. Jetzt brauch ich nochmal so ein Dingens. So einen genannten Schmarrn. Vorratsraum. Da mal schnell mal angeistern. Ja, das war gut, das war klasse. Das ist wie beim Karussellfahren. Der Peter! Später Breakpoint, kann nicht sein. Dann lassen Sie mich gescheit im Stich. Ich mag nicht Breakpoint spielen. Ich mag Division spielen. Jetzt in Göttingen, Alter, war da eine brutale an der Waffel, gell? Ja, Selbstgespräche führen ist aber schlecht. So. Was haben wir denn da ist? Schrott. Dann haben wir das da, Schrott. Da haben wir Schrott. Da haben wir. Halt, da ist kein Schrott. Was ist das? Wirkzeit. Hab ich schon. Schrott. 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 So, dann brauchen wir nochmal so einen Control Point. Controller. Haben wir den da? Der ist ja weit weg. Das hilft nicht. Dann, halt, wo geht's raus? Wo geht's raus? Ich brauch ein Navi. Ohne Navi geht gar nix. Halt, da ist noch so eine depperte Kisten, die war auch nicht schlecht. Echt komisch, wie still es jetzt wird. Ja, gell. Schon stark. Bei Twitch gibt's bei mir auch die Drops, ja, für die Spiele. Für, weiß nicht, The First Descendant und wo so ist das so, ich hab alles eingeschalten. Einfach dranbleiben. Oder bei YouTube bringt man selber was. Dystopia. Ja, hat er einen Disconnect gehabt, oder was? Jetzt lad ihn dann noch mehr ein, dann mag ich nicht mehr. Ey. Geh weg. Wieder leer? Nee, wieder voll. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Was ist jetzt das wieder für ein Schmarrn da? Das ist ein Hund. Ja, voll auf der Linsen, gell? Irgendwo. Bringt da aber gar nix. Genau. Oh, wie brisant ist da, Alter. Ich wollt eigentlich nur zum nächsten Stützpunkt rennen. Jetzt halt, leg dich halt hin. Noch nicht, jetzt. Hat's ihn zerrissen. Da ist auch noch einer. Die Drohne kannst gleich mitnehmen. Haben wir's dann. So. Geschafft. Geschafft. Bling. Geiselnahme in der Nähe erkannt. Oh, ein Schlüssel. Ah, das war a Geiselnahme, okay. Wo is die? Da is er. Da gibt's ja wieder einen Dingens. Einen Kopfgeldjagd. Den brauch ich aber net, den Kopfgeldjagd. Ich muss da hinter. Tja. Das Ziel befindet sich in Ihrer Nähe, Agent. Ja. Machen wir auch noch. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Müssen wir nachladen. So geht's weiter. Jetzt probier ich's noch einmal. Dass du jetzt net mitspielen magst, du Krippe da. Schubidubi, noch einmal. Dem is das sauber zu lasch wahrscheinlich, gell? Ziel im Visier. Ratatazong, ratatazong, da steht ein. So. Weg is der Balkon. Ach ja, da eine. Da war ich schon lang nimmer drin. Haben wir noch mal ein paar Kugerl. So. Was is da für einer? Der liegt da dumm rum. Gut, dass es kein Geruchsspiel gibt. Meinst du, wie das stinken tät, wenn da über die Leichen umeinander liegen täten? Uah. Stell dir mal vor. Ah, da ist noch einer. So. Ah, du gehst rein. Das ist aber schön. Wie instant am Arsch, Alter. Hoppla. Mal weggepumpt. Das ist aber nicht nett gewesen jetzt da. Das ist doch voll der Hinterhalt, oder? Ein Agent aus Ihrem Clan hat sich Bleib jetzt. Na, den erst einmal. Kleine Sackratte wieder. So. Juhu. Eins, zwei, drei. Hallo. Ventual bereit. Wir haben einen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Alter, das war aber saugschert, oder? Boah, Alter. Voll hintenrücks, gell? Aber einfach drauf. Ziel gesichtet, Sheriff. Oh, das is jetzt voll gschert, oder? Kann net sei. Ah. So. Wo is das Treppe? Ja, gut, das nehmen wir auch noch mit. Schubidubi noch einmal. So. So, ich bin da, du auch. Feindliche Wiederhersteller-Drohnen. So. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Sie haben das Ziel erwischt. Gut gemacht. Und jetzt? Wie es aussieht, haben Sie sich ein weiteres Kopfgeld verdient. Gut gemacht. Eine Chamäleon. Schon wieder. So. Ja, immer noch der Kontrollpunkt. Ich brauch nur so einen benannten Cleaner. So, wo geht's jetzt? Da müssen wir hin. Schachtel. Hier ist er! So. Wurscht. Die Pfäh. So, schau vor links. So. Verstärkung unterwegs. Hä? Von Feinden bewachter Ort erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Und dann. Lebensfunktionen kritisch. Schaltet einen nach dem anderen aus. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Acker die. So, jetzt aber. Da is ganz Blaues. Sich nähernde Feinde erkannt. Gut, und wo kommen die daher, bitte? Achtung. So schlecht wär ich, glaub ich. So, hallo? Da is noch einer, da is noch einer. So, und dann? Hallo. Ei, ei, ei. Okay, hab einen. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Lade nach! Ich kann dich decken! Super. Jetzt hab ich ihn. Sie hatten wohl einen Schutzengel oder so. Gut gemacht, Leute. Und das haben wir dann. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Wie kommst du da auf, bitte? Gar nicht. So, den hätten wir jetzt auch da. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Hallöchen, Dominik Weinhold. Alles klar bei dir? Bei mir dauert das aber ein bissel, seh, gell, sorry. So, und jetzt, wo ist jetzt der da hingerannt? Da ist er. Auf dunkle Ecken achten sollte. Oh, ich plündere jetzt das Ding mal da. X Ender on. Ich hoffe, der Ton ist gut, ja. Man hört mich hoffentlich. Aber ich glaub schon mal, weil anzeigen dats es. So, jetzt probieren wir mal legendär. Oder gesagt, gehen wir mal zu den Tours. Was braucht man da überhaupt legendär für einen Schmarrn? Ah, Mammut. Logisch. Warum hast du nicht mitgespielt, Mammut? Spring dazu. Hab der eingeladen, aber ist irgendwie nicht gegangen. Sowieso, klar. Bei mir ist immer alles gut. Vor allem jetzt hab ich Urlaub, ist ja bestens. Weiß grad nicht, wie lang dass ich wieder kann. Wenn meine Kinder aufstehen, ist das rapide gleich wieder am Ende da. So, jetzt pass auf, jetzt brauchen wir da Projekte. Jetzt haben wir da legendär Union Arena. Okay. Union Arena, was ist denn das? Das da? District Union Arena. Oder? Ja. Hui. Schauen wir mal, ob da der Damage gelangt. Jupp, ich hätt eingeladen. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Ready to go? Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Ist klar. Alles gut. Have a nice day. Ein Agent ist nicht mehr verbunden. Juhu! Ah, wo ist denn der Sack? Ein Agent ist wieder verbunden. Ein Agent ist offline. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Nice play! Yes, so muss das. Dubi-dubi noch einmal. So. Brauch ich e paar Bullets. So. Fuckers. Lebensfunktionen kritisch. Agent außer Gefecht. Scheiße. Boah. Boah. Des geht gut, des geht gut, des geht ganz gut, geht's des. Ein Agent hat Ihre Gruppe verlassen. Ein Agent ist wieder online. Schwere Verwundung entdeckt. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. Ja, schau her. Drunken Master. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Schubidu, bidu. Schwere Verwundung entdeckt. Schauen wir mal, da hinten. So, Sekunde. Ich muss da mal gucken. Da, zack. Ja. So. Kritisch. Agent kampfunfähig. Agent am Boden. Ein Agent braucht Unterstützung. Schwere Verwundung entdeckt. Treffer! Augenblick mal. Agent am Boden. Lebensfunktionen kritisch. Was geht hier ab? Oh, thank you for playing. I can't finish this sequence. My child wake up. Sorry. Thank you, guys. Das war jetzt perfekt Englisch, gell? So, hilft aber net. Meine Kinder sind aufgestanden. Real life first, ja, passt. Also, ich bedanke mich fürs Zuschauen. Vielleicht bis zum nächsten Mal, gell? Lasst mal ein Abo oder Like da. Ist immer ganz gut. Servus.